Hier in Aschau ist auch überflutet hier. Muss man langsam hochfahren. Dann werden wir wieder holen. Dann werden wir wieder holen. Jetzt gehen wir wieder. Wauw! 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 Hier oben ist die Grauwille, da ist ein Ascher hier oben, da ist ein Ascher hier oben. Hier oben ist ein Ascher hier oben, da ist ein Ascher hier oben.